ich bin einmal in einem tal gegangen das fern der welt dem himmel nahe war durch das gelände seiner wiesen klangen die senzen rings der zweiten maht im jahr ich schritt durch eines dörfchens stille gassen kein laut vor einer hütte saß allein ein alter mann von seiner kraft verlassen und schaute feiernd auf den firne schein zuweilen in die hand gelegt die stirne sehe ich den himmel jenes tales blauen den müden sehe ich wieder auf die firne die nahen selig klaren firne schauen es ist nur ein traum wohl ist der kreis geschieden aus dieser sonne licht von jahren schwer er schlummert wohl in seines grabes frieden und seine bank steht vor der hütte leer noch pulst mein leben feurig wie den andern kommt mir ein tag da mich die kraft verrät dann will ich langsam in die berge wandern und suchen wo die bank des alten steht so in Untertitelung des ZDF, 2020